Ja, net, gell? Ja, mit duschen. Der stinkt von der Bundeswehr. Ja, schau dir diesen Ranzen an. Ich glaub, der muss mal wieder uff, gell? Bissel abnehmen. Ya blog, we boofa. Ja, Quatsch, schön. Das interessiert dich gar nicht. Typisch Barbara. Im Restaurant essen. Muss das sein, ha? Ja gut, schauen wir mal. Ist ja wurscht. Dann hauen wir uns halt den Ranzen voll, gell? Die Uschi, pass mal auf. Du sollst trainieren. Und zwar genau 4 Stunden. Ha, 1,35. Was muskulöser. Macht überhaupt nix, hä? Der Ranzen bleibt. Ha, 1,35, pass auf, die hat Hunger. Gib den Kuchen. So, so. Die möchte eine Gehaltserhöhung. Wer speibt? Was? Da ist jemand nicht zufrieden, gell? Also sie. Meditation in der Ambulanz. Krafttraining machen, das brauchst du nimmer. Der ist doch topfit, gell? Nein, scheiß Telefon. Wirf's vom Fenster raus. Sie kann doch, pass mal auf, was kann sie machen? Fünf-Sterne-Köchin wollt sie werden. Ja, die schafft die nie. Aber sie kann ein bissel Fernsehen schauen, gell? Zeig das, den Kochkanal, da lernt er was. Zumindest ein bissel was, gell? Der Mikey frisst immer noch. Mein Gott. Wahrscheinlich speibt er hinterher wieder. Und der Gammelbär will ins Bett. Mein Gott. Ist da was los? Was ist passiert? Die Carla. Die müssen ebenfalls trainieren, gell? Glückwunsch. Level 4, jawohl. 110 Tag. Mein Gott, schon wieder. In 14 Tagen wird die erwachsen. Ja, dauert noch ein bissel, gell? Wie schaut mein Willi aus? Lebt der noch? Schon, gell? Immer noch. Level 5 in der Athletik. Ja, so, Mikey. Wo treibt denn er schon? Der spinnt doch, hä? Moment. Werbung. Gerhard, bleib da. Ich seh nix. Ja, kein Anstand, gell? Er rennt da draußen mit der Badehosen spazieren. Was muss ich? Netter sein. Ich kann noch haben. Ja, pass auf. Die verdreschen einfach, gell? Die Saububen. Neeb, neeb. Thorga. Wer, das ist der Richie May, der flucht. Wer flucht, wird verdroschen. Okay, lang grad. Jetzt is fällig. Gibt Saures. Peter, das war der Erste. Moment, der Nächste. Jetzt haben wir wieder, hat ein Problem, ha? Die Pauline Wan. Ah, sie, pass auf. Die kriegt auch auf die Schnauze. So, jetzt können wir uns auf einmal alle, gell? Foto, gleich mit dem Foto. Jetzt muss ich die Pauline Wan noch herfotzen. Ja, pass auf. Nein. So viel Athletik braucht die nicht. Die ist doch Seniorin. Ich bewundere Sims, wird nimmer. Ich glaub, ich vergeh sie. Soll doch da kämpfen. Wer? Jetzt noch her da. Ich schlag euch alle zusammen. Der Richie, pass auf. Das kann er haben. Alter, wir kennen das ja aus. Mit dem Mike macht er das nicht. Wer noch? Alter, das ist so schön. Sie schmusen miteinander. Pass auf, bestech mal. Der Richie May. Der lässt sich nicht bestechen, gell? Ja, so mal, Holly. Dann sucht der Ärger oder was? Schlag ihn zusammen. Der braucht ein paar. Das ist doch gar nicht schön. Die irgend. Die Edna. Komm, geht mal weg. Ich muss Werbung machen. Ich mein, die frisst bestimmt gern schon, wie die ausschaut. Soll mal netter sein. Pass auf. Trudi, wie schaut denn aus? Der gibt einfach einen Hunderter, oder? Peter Maradona. Die lebt auch noch, gell? Hartuni. Ibanota. Ja, Trudi, wie schaut denn aus? Hey, das. 1900 Simoleons verdient. Ja, passt schon. Gleich geh heim. Da dreh ich durch. Das Gesindel da. Da wird er deppert. Die Carla, pass mer uff. Was hat die zum tun, hä? Jemand außerzocken. Die kennt doch, pass uff. Pass uff. Die Biere weg. Und eigentlich kennt ich wieder en Roman schreiben gehen. Pass uff. Und zwar schreiben mer ein Drama. Ein gnadenloses Drama. Wer ist das da? Ein Paparazzi namens Baba. Heike, verjüng einmal. Pasch begrüßen. Die Kiwis des Friedens, genau. Moment, wo bin ich? Gottes Willen. Ich kenn mich nimmer aus. Wie hat der geheißen? Giuseppe oder so. Jetzt haben wir, du Kasperl, bleib mal da. Dann kriegt er gleich ein paar, gell, in der Liffin. Argo to Goonie Wibs. Darbs up. Kriegt das, ihr kennt das ja aus. Moment. Gleich mal aufhängen. Damit er gleich mal weiß, wie er dran ist. Der Mikey, pass auf. Der müsste eigentlich mal ins Bett gehen. Der ist fix und fertig. Mein Gott. Das Handy. Grob sei. Wahlbetrug. Die River McIrish, aha. Die kriegen wir schon dran, gell? So, mal, H135. Die kann man doch mal da schicken, oder? Pass auf. Wissenschaft und Technik. Meteorsteine stehlen. Wo tut die? Teilzeitjob als außerirdisches Testobjekt. Ja, bloß nicht. Pass auf, wir klauen. Wir klauen wie die Raben. Und dann kann die, pass auf, Klo und duschen.